Hallo und willkommen zum Fen Let's Play. Und wir sind stehen geblieben, als wir das Haus errichtet haben. Also, ich habe die Idee zum Tag, dass wir ein Bett brauchen. Das ist ja logisch. Also dachte ich, wir gehen mal auf Schäfchenjagd, kann man so sagen. Und dann gehen wir. Immer noch die dumme Kuh hier. Und ich glaube, ich muss noch ein bisschen leiser machen. Die Geräusche. Irgendwie hört ihr mich nicht richtig. Und das scheißt mich richtig an. Das nervt mich, kann man auch sagen. Und ich hoffe, dass ich heute Glück habe mit dem Schäfchen. Letztes Mal haben wir kein Glück gehabt. Aber das Mal habe ich ein sehr gutes Gefühl in den Adern. Mir kribbelt alles. Alles, natürlich. Blam, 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 blam. Ich will noch einen Dschungel entdecken, irgend so. Die Dschungel sind echt hammer gekommen. Vor allem, ja, hier sieht man einfach nichts. Die Lianen, alles ist so cool drin. Zum Draufklettern ist auch witzig. Aber leider haben wir hier kein Dschungel. Ha, heute ein bisschen ein Sprachfehler. Brrr, mam, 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 mam. Vielleicht nutzt die Übung hier. Und 1 und 2. Und ich sehe Kohle. Ich kill mich noch selber. Ich begange Selbstmord. Yeah! Ich lebe noch, scheiße. Juhu. Bäume springen. Piu. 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 Ach, Kacke. Bitte. Bitte hat's hier ein Pferdlein. Nein, ein Schweilein. Nein. Ach, meine Güte. Ein Schaflein meine ich natürlich. Irgend so. Perfekt. Perfekt. Und ja, ich sagte ja schon lange, dass ich einen neuen PC kriege. Und morgen kaufe ich ihn. Und dann geht die Party ab. Also richtig, die Party geht wirklich ab. Dann kann ich noch viel mehr HD machen. Ich habe jetzt 730 oder irgendetwas HD. Ist auch sehr gut. Aber ich könnte auch wie Grongman 1000 dann. Irgendetwas so. Und dann vielleicht mache ich auch andere Let's Plays, sehe ich noch. Wie krank, so viele verschiedene. Halt, dann hole ich mir, glaub, auch neue Games und ja, das sehen wir ja. So, irgendwie sind ja alle Tiere ausgestorben. Ach ja. Oh, Scheiß. Ja, ich überlebe es. Dort unten ist eine Schaf gewesen. Oh, da hatte ich Glück. Ein Schaf habe ich gesehen. Ein Schaf habe ich gesagt, ja. Juhu. Kill, Scheiß. Jetzt haben wir 3. Und das heißt, ein Bett machen wir. Also so viele Kühe, da muss ich einfach ein paar killen. Das macht mich so an. So mega an. Und bei dem Face muss man da reingreifen. Und reinscheißen. Nein. Nein, das ist mir ausgerutscht. Und Eisen auch noch. Meine Güte, die Reise ist aber sehr, sehr, sehr gut, wo ich angetreten habe. Ich meine, in den Face muss man einfach einschlagen, wollte ich sagen. Also. Was hat das gerade gemacht? Das hat das Fraß gegessen. Ah ja, genau. Ich wusste nie mit einem Kollegen, wie die Schafe das Fell wieder bekommen. Aber so dumm waren wir. Natürlich essen die Schafe, ja. Ja, was? Ja, Gras natürlich. Und ja, man muss auf über Gras anpflanzen und wenn sie es essen, bekommen sie wieder Fell. Wolle. Und ja, das war ich so blöd natürlich, dass ich mal gemeint habe, es wächst gar nicht mehr nach. So habe ich sie immer getötet, die Schafe. Und habe Baby gemacht. Also sie haben ein Baby gemacht. Nicht ich. Ich sage noch nichts, dass ich mich verirrt habe, weil ich habe ein gutes Gefühl, wie ich schon vorgehabt habe. Und ja. Nein, das kann nicht sein. Nein, schon gut, schon gut. Nein, ist nicht. Ich habe wieder mal vergessen, auf die Zeit zu schauen. Aber ich glaube, ich habe am 7 Uhr, Punkt 7 Uhr angefangen. Also 3 Minuten und jetzt lasse ich euch damit im Frieden. Das nervt, glaube ich. Für euch. Hey. Bist ein Fehler, Mann. Ich sehe nichts weiter. Nur ein paar Bäume. Ja. Auf gut Glück. Springen wir mal hier ein bisschen zu Bäumen, Bäumen. Zu Bäumen und Bäumen und Bäumen und Bäumen und boah. Glück gehabt. Zu Bäumen und Bäumen und Bäumen. Zu Bäumen. Zu Bäumen. Zu Bäumen. Upsi, oh Mann. Irgend so. Irgend so hier. Muss ich hinaufkommen. Boah, da viel Blätter, Mann. Juhu. Aber das hat mir nicht viel gebracht. Aber ich glaube, irgendwo bin ich heruntergekommen. So über einen Hang hinab. Am Berg, das weiß ich noch. Und das ist, glaub ich, dort den gewesen. Aber habt ihr, können wir jetzt schlafen? Eben, das, die dumme Nacht, die nervt, man sieht nichts, das ist ja logisch. Auch wenn ich voll hell habe, dass man in der Nacht auch recht viel sieht. Aber ja, dann ist es nicht so mehr echt, kann man sagen. Kann man so sagen. Und jetzt bin ich auch nicht echt, das ist nicht mehr... Ich sterbe noch. Nein, ich kann nicht sterben, ich bin peaceful. Zum Glück. Aha. Hier waren wir mal. Also Kohle, da haben wir Kohle gesucht, genau. Also irgendwo in hier in der Nähe muss unser zu Hause sein. Irgendwo. Irgendwo. Ich weiß aber nicht wo. Ein bisschen Wasser. Ein Wasser. Jetzt wird es schon wieder Nacht. Schon wieder kann man es nicht sagen, aber... Chip, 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 chip. Oh Mann, ey. Oh, jetzt people's mich an. Jetzt people. Eye of the people. Eye of the tiger. Ja, im April habe ich gehört, kommt Risen 2 raus. Am April 27. glaub, hab ich geforscht. Halt das Game von Kronk, Risen 1, das war... Ja, ist natürlich ein Rollenspiel, natürlich. Ganz einfaches Rollenspiel. Und es hat wirklich sehr gut gefallen. Und vielleicht, wenn ich dann wieder Geld habe nach dem PC, hole ich mir Risen 2. Und vielleicht mache ich auch ein Let's Play darüber, aber ich kann auch nichts versprechen. Also jetzt habe ich mich echt verirrt. Das war ja logisch. Schon wieder so ein Tal. Ich habe keine Ahnung. Und hinaufgraben bringt nichts. Aber vielleicht am Bett machen bringt etwas. Nein, da muss ich alles noch machen. Muss ich ein Crafting Table, alles muss ich da machen. Oder hier hinabschauen, das bringt vielleicht auch etwas. Und ich muss lauter reden. Also hier bin ich total falsch. Oh mein Gott, bin ich falsch? So von falsch. Ich muss hier üben. Hier irgendwo sollte es sein. Aber nicht dort. Wir sind nicht beim... Also hier hat es ja Schafe. Und ich war so weit gelaufen. Das ist so mies. So mega mies. Nein, der kommt mir nicht bekannt vor. Eben. Seht sicher, dass es ein bisschen hell ist. Recht hell, kann man sagen. Auch wenn es Nacht ist, ist fast Tag. Aber es ist auch für euch, dass ihr besser seht, was ich spiele. Und ja, ich habe gerade HD und das schlechteste Grafik. Einmal den Unterschied. Also geguckt, geschaut, genau. Und der ist wirklich enorm. Bei HD, da sieht man jedes Detail. Und zum Glück nehme ich auf HD auf. Das ist für euch auch spannender zum Zuschauen. Oder schöner. Oh mein Gott. Wo bin ich? Dort kann ich Schnee Ja. Juhu! Habt ihr's gesehen? Dort ein kleiner Turm. Ja, schnell, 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 schnell. Ja. Flitze! Flitzen, bis es flitzt. Ja, nein, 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 nein. Ah, jetzt habe ich schon wieder leise. Ja, ich hatte richtig. Juhe, das Leben ist süß. Das Leben, also, und ich muss jetzt, glaub, Schluss machen. Nein, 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 noch ein bisschen mache ich und dann mache ich Schluss. Ein guter Abgang ist doch immer schön. Und nächstes Mal machen wir die Tür, die Fenster. Falsch, gefehlt. So. Ja, Eisen haben wir ja auch, genau, das habe ich vergessen. Umso besser. Das bisschen, das bin scheiße aus. Aber das ist wieder nur hier, wo es scheiße aussieht. Und nachher sieht's mit. Oh, das ist so schön, finde ich. Ich liebe das Bett. Ja. Dann bis zum nächsten Mal, liebe Leute. Und kommentieren natürlich nicht vergessen. Und ja, wir sehen uns wieder beim Let's Play 4. Ah, Entschuldigung, Let's Play 5. Entschuldigung, Entschuldigung.